Erstmal kurz zu uns. Wir sind, wie man eine Security Branche nennt, eher so nicht ein Startup, sondern eine Boutique-Security-Unternehmen. Also wir sind im 1. Oktober wird man ein Jahr alt. Zu meiner Person beschäftige mich seit über 20 Jahren mit Security, bin professioneller Hacker. Hacking IoT. Wir geben euch erstmal ein bisschen einen Überblick und dann gehen wir über eine Fallstudie, sodass man das ein bisschen näher begreifen kann. IoT hat mehrere Schichten. Die erste Schicht, eigentlich sind die Schichten von unten nach oben. Wir haben die Geräte, Sensoren, die verschiedenen Dinge, die Daten sammeln oder Aktionen durchführen. Die werden mit verschiedenen Kommunikationsprotokolle irgendwo die Daten aggregiert. Da kommt eben eine Analytics-Ebene und dann kommen Dashboards, Portale. Warum sollten wir uns um IoT Security kümmern? Weil alles verbunden wird. Da werden jeden Monat einfach neue Geräte oder neue Ökosysteme auf den Markt gebracht. IoT wird immer durch den Verbraucher und auch in der Industrie immer beliebter. Man soll sich ein bisschen damit beschäftigen, weil derzeit gibt es nicht so viel Forschung. Im Vergleich zum traditionellen Security ist IoT relativ neu und deswegen haben sich einfach weniger Leute Zeit genommen, sich damit zu beschäftigen. Und weil es relativ komplex ist, hat es eine sehr große Angriffsfläche. Viele IoT-Geräte, die haben nicht so viel Rechenpower, deswegen ist Verschlüsselung immer schlecht. Aber viele davon haben schon Verschlüsselungsverfahren in Hardware eingegossen, das heißt, die sind stromsparend, aber die Entwickler wissen das nicht und nutzen das auch nicht. Und deswegen ist es, wenn man das in den Design guckt und guckt, welche Chips kommen in Frage, dann kann man direkt sehen, damit umgehen, um die Daten irgendwie verschlüsselt zu übertragen. Vielen Dank und das war's schon.